Okay, wir sind jetzt in Tokio, in Japan, und treiben da unser Unwesen. Moment, Update. Und wir sollen Jessica Six kontaktieren. Zudem alle Terroristen neutralisieren. Mein Fachgebiet. Nimm die da. Es geht in den Keller, ha? Was ist das? Was ist das für eine Begrüßung, ha? Bin der Ehrengast. Aus dem Amiland. Und das ist eine Küche. Heit gibt's Fisch. Aber ich steh nicht auf Fisch. Verschlossen. Bleib nicht da. Wohnst du da, ha? Im Kühlschrank. Ja, wohin? Da is zu. Ach so, noch emol, schön. Something's not right. Irgendwas stimmt nicht. Der Meinung bin ich auch. Nehmen wir mal diesen Ballermann. Ach so, ducken. Oh Gott. Hilfe! Weg, du Springer! Wo sind denn die schön? Ninjas schön. Ein Ninja. Ein armloser Ninja. Gottes Willen. Es kann doch lustig werden mit diesen Herrschaften. Wer schießt? Oh. Wer sind denn diese Herrschaften von der Yakuza, ha? Kein Name mehr aufgemischt. Die hat's scheinbar hinter sich. Ich war's nicht. Verschlossen. Oh Gott. Baby, aus dem Weg. Oh Gott, mitten durchs Hirn. Bein ab. Bein weg. Es gibt zu viele Beine und zu wenig Kugeln. Aber mit dir. Bin ein hochdekorierter Amputierer aus Amerika. Ein Gastank, und zwar für den Flammenwerfer. Aber den hab ich nicht dabei. Someone briefed these Yakuza well, but Decker isn't. Eine. Was haben wir denn da? Nix, gell? Gut. Schau dir den an. Ein Rennfahrer. What the hell's going on here? Jetzt ist die Frage, wo muss ich hin? Da lang, hä? Unfall baut schön, dieser Depp. Und meine 44er ist leer. Scheiße. Oh, wie großzügig. Seh schon. Die Sache ist scheinbar gut bewacht. War ein Knopf. Für was? Okay, für das Tor. Sie auch noch schön. Diese blöde Kuh. Hat's bloß daheim geblieben. Bitteschön. Oh. They've got the If I shut down the main generator, emergency power should bring the elevators back online. Er möcht scheinbar den Aufzug wieder in Gang kriegen. Das heißt, ich brauch einen Generator. Ruhe. Schau das hier. Jetzt ist die Frage, wo ist dieser Generator? Schau dir mal diese Kiste an. Oh, schön, ein Ferrari. Geil. Zumindest soll er ein Ferrari darstellen. Allerdings von einem Generator nix zum Sehen. Vielleicht weiter unten. Die bleibt kinderlos. Auf jeden Fall. Der Dark Room, schön. Verschlossen. Hey. Was ist das? Ich seh ehrlich gesagt nix mehr, gell? Da ist so finster. Looks like the generator room. Ach so, das ist er schon. Da springt er noch rum. Springen da noch mehr rum? Nimmer. Ah, main power grid. Done. Und die Bude hat wieder Saft, ha? Schaut so aus. Das heißt wieder auf zum Fahrstuhl. Komm her. Er gibt auf. Er hat nix so gemeint. Er wollt net böse sein. Ich geh mal da rein. Mal schauen, wo ich rauskomm. Beim Ventilator und ich muss nach oben. Und zwar da rein. Na, da rein. Oh. Schau her mal. In den Popo. Jetzt bin ich im ersten Stock. Ruhe. Oh, schön. Oh. Was für eine Sauerei. Da darf mal die Putzfrau wischen. Und diesen ganzen Müll wegräumen. Hinlegen. Muss nach oben. Oder? Nach oben oder nach unten? Da eine. Tell me where I can find Jessica 6. Now. Never. Bring me another. Noch hat der Laune, ha? Okay, bin zurück bei Soldier of Fortune. Und ich befind mich immer noch in Japan. Was ist mein Ziel? Ich muss immer noch Jessica 6 finden. Mal schauen, wo die Dame ist. Am Frauenklo, ha? Wo treibt denn der da drin? Das ist Frauenklo, schön. Ein Spanner. Noch ein Spanner. 助けてください。彼らは我々を全員殺す気です。スニへのアクセスコードは8675309です。 I'll do what I can. Tut mir leid, Kumpel. Versteh dich nicht. Geh mal weiter. Was gibt's denn da drin? Was? Geh raus. Pech gehabt. Beim Scheißen verstorben. Kann passieren. Oh, schön, die wollen alle aufs Klo. Es ist besetzt. Raus mit dir. Oh Gott. Was? Wo kommt der her? Ach so, aus dem Fahrstuhl. Ja gut. Komm ich da rein? Geil. Was ist das da? Ach so, ja, Moment. Die Nummer. Oh. Wie schaut denn da aus? Habt ihr keine Putzfrau? Hey, Wasser oder wie? Na. Ja, wart schon. Wer schießt? Eine Weste und da haben wir, oh, schön. Blast off. Geil. Im Moment ein bissel verwirrend, gell? Da geht's auch nicht. Ich geh mal da rein. Er steht am Tisch rum. Keinen Anstand. War das Muni, ha? Jawohl. Allerdings bloß fünf Kugeln. Japanische Metropole. Wer? Ich hab was gehört. Was ist denn das hier? Geht's denn durch? Passcode. Hab ich nicht. Scheiße. Kumpel, komm her da. Nicht vorbeilaufen. Oh, schön. Eine Kugel. Weggesteckt. Bitteschön. Geschenk des Hauses. War nix. Oh, tut mir leid, das Büro zerstört. Kann passieren, was habt ihr denn für einen alten Rechner schon? Alter. Ein Passwort. Was soll denn dieses Passwort sein, ha? Was ist da? Der will ja, dass ich da rausspring, ha? Moment einmal. Komm ich da raus? Jetzt hat. Zumindest wär da ein Weg, gell? Ich schau, was man drin hat. Bevor ich mein Leben riskier. Au, was war denn das? Was? Wer stört? Oh Gott, was hat denn der? Was ist denn das für ein Ding? Pass auf, weg damit. Noch nicht. Was hab ich denn noch dabei? Vielleicht wirf ich mal. Mag ich eigentlich nicht, gell? Nein, ich bleib dabei. Tut mir leid. Der große Ballermann ist mir ans Herz gewachsen. Das ist ein Weg, ha? Nach oben. Da ist so gut. Ich geh mal rauf. Wenn das möglich ist. Gut, nicht möglich. Hätt das eigentlich noch, gell? Geh mal wieder rein. Nimm mehr mit. Okay, alles versperrt. Wohin? Scheiße. Was treib ich? Wahrscheinlich da vom Fenster aus, ja? Muss ich nochmal speichern. Dreimal kann ich noch. Aber eine Blonde hab ich vorhin. Oh Gott. Was, echt? Komm ich da hinter? Scheiße.